Langsam nervt's. Es will sich schon wieder eine beschweren. Weisst, was das Letzte ist, was ich jetzt brauchen kann? Ein Promi, der plötzlich in meinem Garten steht. Ja, er ist doch nur ein Schauspieler. Der denkt, er kann einfach so in mein Leben spazieren. Aber er ist doch nett. Der hat irgendetwas zu tun mit dieser Villa, mit dem Honighurenhaus. Was hat das Haus damit zu tun? Haha, tu nicht so, als ob du das nicht wüsstest. Du weisst ganz genau, was 1938 dort drinnen passiert ist. Das verrate ich nicht. Ein düsterer Generationenkonflikt, wenn du mich fragst. Das finde ich jetzt raus. Lass dich nicht überraschen und folge Deborah auf keinen Fall, damit du alles verpasst.